In den vergangenen Jahren haben zudem Beschädigungen und Störungen zugenommen, vielfach mit Hinweisen auf hybride Bedrohungen und gezielten neuen technologischen Einwirkungen. Und im Antrag ist es auch beschrieben. Im Jahr 2025 gab es die Bekanntmachung des China Ship Scientific Research Centers, dass es ein ferngesteuertes Unterseewasserfahrzeug entwickelt hat, das in der Lage ist, armierte Unterseekabel in Tiefen von bis zu 4.000 Metern zu durchtrennen. Und auch das zeigt, wie wichtig dieses Thema ist und weiter auch werden wird. Unterseekabel sind als außen- und sicherheitspolitisch relevante Infrastruktur zu betrachten, und entsprechend braucht es eine wirksame Kabeldiplomatie und internationale Kooperation.